Muss ich da irgendwas plündern, ha? Normalerweise net. Den ganzen Scheiß kann er sich schenken. Jetzt gehn mer allerdings, pass auf, in die Burg rein. Da war ich noch net drin. Befrei mir Tanner. Aber wie? Ich mein, die ganzen Städte sind befreit, oder? Von die Orks. Na, da schau her. Ein Pult. Hier steht nichts Neues. Nichts Neues, na gut. Da schau her, die haben sogar eine Arena gehabt. Aber so weit bin ich net gekommen. Bin grad auf der Suche nach Schätzen. Ja, was ist denn das da? Grüßt euch, ich bin der Befreier. Na gut, das interessiert die net. Einmal Sklave, immer Sklave. So, mal, haben die irgendwo ein Hauptgebäude? Wahrscheinlich da oben. Aus dem Weg, ich hab's eilig. Ah, da vorne. Da schau her. Da waren bestimmt die Magier drin. Moment. Die Magier haben bestimmt was gehabt. Oder net? Grad eine Kelle. Das Hauptgebäude. Hey, wart einmal, eine Schatzkammer. Das riech ich. Sag das, sag ich doch. Die Schätze kann ich immer brauchen, gell? Ich mein, ich möcht einmal reich sterben. Alles ein bissel Krempel. Breitschwert, ja gut. Die Friedenspfeife kann er sich schenken. Ein Flammenschwert. Magierstab. Über 11.000 ist der wert. Geil. Was hab ich? Ein Flammenschwert. Das Schwert Innos. Schutz vor Feuer. Na gut. Das hätt er sich sparen können. Ein gesegneter Inquisitor ist besser. Ja, wie schaut's denn aus? Wo ist denn das Hauptgebäude? Was ist das da? Ein Buchständer. Und Innos sprach zu dem ewigen Wanderer: „Leg deinen Stab beiseite.“ Und an seiner Statt gab ihm Innos das Zepter, und der ewige Wanderer wurde sein Diener. Altes Wissen 96. Ja gut, Faring ist befreit, gell? Das steht fest. Aber ich werd net die ganzen Dinger da kruschen, gell? Hey, wart einmal, ein Keller. Noch mehr Schätze, ha? Ja gut. Da war ich schon drin, gell? Das waren die Magier. Ah, verstehe. Sklavenlager. Halt, aufsteh. Lass mich doch in Ruhe schlafen. Ja, was du jetzt? Faring is befreit, gell? Ja, und das is da eine Mine schun. Ja gut, keiner wichtig. Da drin hat's bestimmt noch Aufgaben geben, aber die sind uns alle durch die Lappen gegangen. Das heißt jetzt, pass auf. Was machen wir noch? Befreie das Land von der Unterdrückung. Ich mein, es is doch schon alles befreit, oder? Was is noch nicht befreit? Ja, wart einmal. Jetzt fallt mir grad ein. Vor Vengard, gell? Da sind die Orks noch. Pass mal auf. Jetzt fliegen wir mal nach Ardea. Seht ihr, da sind wir wieder. In Ardea. So, mal, habt ihr einen Paladin gehabt? Der vielleicht irgendwie einen gesegneten Kelch braucht. Meine Freunde triff ich aa nimmer, gell? Also an Diego und so weiter. Ja, pass auf, jetzt geh ich mal da um. Denn da vorne waren die Orks noch. Und zwar ganz ein Haufen. Vielleicht meint er die, ha? Da müsste normal Myrtana befreit sein, wenn die weg sind. Das Problem is, die sind ziemlich feige. Hab ich in schlechter Erinnerung. Sag mal. Da is umeinander rennt. Da vorne, oder? Oh Gott, es ruckelt. Wegen den ganzen Orks. Ja, wobei. So, wir sind das gar nicht, oder? Die Schnuffi wickert. Ich hab doch, Moment. Da hab ich doch was gehabt. Ein Ass im Ärmel. Wo war das? Einen Golem beschwören. Her damit. Golem. Bei Fuß. Jawohl. Das heißt, Attacke. Angriff, Golem. Jetzt mach ich jetzt ernst, ha? Oh Gott. Aber richtig ernst. So, mit der Golem. Wieder den her, da bringen sie den um. Wahrscheinlich bringen sie ihn um, ha? Der arme Steingolem. Moment, den hau ich um. Den Lump. Weg das. Jawohl. Steingolem, wie schaut denn aus? Was so? Ah, den haben se schon klein uns gemacht. Ah, ich sag's eh. Ein Golem is aa nimmer des, was er mal war. In den Schädel. Wer noch? Ah, die Krieger schon. Das Kanonenfutter. Bissel verstecken. Kollege, antreten. Hier bist nämlich fällig. Wer mag, der darf kommen. Schau mal, nicht frech werden, gell? Etwas Respekt bitte. Auf wieder. Na, ganz gut, seht das. Freunde, kennt ihr mich schon? Bin der Sniper von Myrtana. Bitte mal Start. Ich triff ihn grad nicht, weil er zappelt. So, mein Ork, wo laufst denn du hin? Der mag nimmer schön. Am Ohr vorbei. Ja gut, scheiß auf den. Der hat beschäftigt. Dafür packe mer die anderen. Ich mein, ein paar haben wir noch. Ein Feldherr, ja, da schau her. Ja, warte mal. Dieser Feldherr. Scheiße. Ich brauch erst einmal ein bisschen Mana. Wo ist der? Jetzt ist er fort, schön. Ja gut, der Feldherr ist gefallen, aber ich mein eher, dass die alle abhauen. Leider nicht. Die sind grad alle sauer. Wolf, geh weg. Ah, jetzt schön. Mit der Kraft des Wolfes. So, mein Ork. Hat dann einen Wolf am Wickel. Und einen Bayern hinter dir, der dir die Hucken vollhaut. Wolf, geh weg, das erledige ich. Vorsicht, ich komm. Wolf, geh weg. Den kannst du zusammenfressen. Ja, das ist mir wurscht, gell? Chaos in Myrtana. So wie immer, gell? Oh. In den Rücken. Dann ist er vorne. Na gut, scheiß drauf. Der kommt schon, wenn er was möcht. Jetzt haben wir da vorne zwei noch, ha? Erst einmal. Hinter mir. Na, doch net. Hätt ich gemeint, hinter mir is einer. Jawohl, den überrenn ich. Und es ruckelt, oh Gott. Und wie. Ja, dieser. In die Truhe, da schau ich mal rein. Und hol mir den Krempel.